Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch. Ich bin auf der migusto.ch Seite stöbern nach Rezept und ich habe ein Rezept gefunden namens der Feuerburger und ich habe das so cool gefunden, ich muss das mit euch zusammen ausprobieren und wie man das macht und warum es der so heisst, das zeige ich euch jetzt. Als Erstes machen wir Burger Patties. Also man braucht dazu einfach Hackfleisch, Paniermehl, ein bisschen Tomatenmark, etwa so 2 Esslöffel. Dann tut man es salzen, pfeffern und dann tut man das alles schön zusammen vermischen. Jetzt forme ich daraus Burger Patties. Und jetzt geht es eigentlich schon ans Grillen. Wir nehmen hier den feinen Speck und tun den mal übers Feuer. Und jetzt tue ich den Speck so auf einem Haushaltspapier abtropfen lassen. Und schon werden Burger Patties von beiden Seiten je 4 Minuten gegrillt. Jetzt sind die Burger Patties gemacht und jetzt geht es ans Burger zusammensetzen. Krustenkranz und ein bisschen Zwiebeln. Burger Patty, dann Speck, dann tue ich noch Käse drüber. Jetzt so einen Scheibenkäse, eine Gurke und dann habe ich hier noch so eine Barbecue-Sauce. Das steht jetzt nicht unbedingt im Rezept, aber ich habe Lust auf Barbecue-Sauce. Da tue ich ein bisschen drüber. Deckel oben drauf. Fertig. So, warum heissen jetzt die Feuerburger Feuerburger? Jetzt kommt der Clou an der ganzen Sache. Die Burgers packt man jetzt in 8 Schichten Alufolie ein. Und dann kommen die, so wie sie sind, wirklich etwa noch 20 Minuten einfach so in eine Kohle rein. Also perfekt für in die Body zu gehen, perfekt für in eine Waldhütte zu gehen. Kannst du daheim vorbereiten, ab in die Kühltasche reingehen und dann einfach nur noch vorne auf den Grill gehen und dann hat man so einen geilen Feuerburger. Sorry, das ist doch eine so gute Idee. Ja! 20 Minuten sind durch, jetzt gehen wir sie rausfischen und lassen sie ein bisschen abkühlen. Jetzt habe ich den Burger nach 18 Minuten aus der Kohle raus noch ein bisschen abkühlen und jetzt tun wir den Käse mal auf. Schön angeröstet. Wonderful. Ah, jetzt geht's es probieren. Sorry, so eine coole Idee. Und weil es noch auf dem Feuer war, ist jetzt das Brötchen so richtig knusprig und es ist so schön warm und der Käse ist geschmolzen. Hey, wirklich der absolute Sommerhit für mich. So geht Sommer noch mehr.